unsere erschreckende Liebe zum Krieg. Liebe mag sein, wann sie sein mag. Wenn du sie ansprichst, wird sie schweigen. Sie versinkt im Tod, der dir das Leben gab. Du wirst sie darum beneiden. Im Geschwätze alter Weisen, die wir für Experten halten, da wir um ihre Liebe kreisen, die sie mit Worten umgestalten, liegt Hass von jeglichem Format, der Ehrgeiz, dass die Liebe siegt, die Kraft zur Macht, die in der Tat sich selber ohne Opfer liebt. In der Herde, im Rudel, im Familienclan stampft sie in den Krieg. Sinne beginnen und beenden den Wahn, der mit Blutgesudel sein Unwesen trieb. Die Liebe wurde zum Sanitäter, der dir im Krieg auflauert, den er nicht aufhielt, weil er später bereut, was sie bedauert. So hast du deinen Schatz gefunden, in einem Krankenzimmer. Er hat dir nur den Arm verbunden und heilte dich für immer. Der Liebe bist du wieder nicht begegnet. Nur das Opfer ist vollbracht. Du glaubtest, dafür würdest du gesegnet. Stattdessen folgtest du der Macht. Am Ende stehst du ohne Arme da. Verbrechen haben sich gelohnt. Der Sanitäter steht den Tätern nah. Sie sitzen irgendwo verschont, derweil die Opfer Laute von sich geben. Ohne Umarmung. Armselig eben. Im Krieg kann man den Kopf verlieren. Zuerst. Dann kommt das Bein. Umarmungen gelingen nur mit Armen. Armselig werdende versuchten wir zu sein. Nun aber bäumen geisterhafte Schatten sich formvollendet über ihrem Grabe und sinken in ein hoffnungslos Ermatten, in eine grauenvoll verstummte Klage. Wir aber reden weiter.
wie es sich gebiert. Denkprodukte sind Konstrukte, entstanden auf der Himmelsleiter, von der aus jeder protestiert und reklamiert. Selbst wenn er damit nur die eigene Hölle kritisiert.